Erstmals wird es mit Beginn des Jahres 2015 auch in Südtirol ein Bausparen geben. Die Landesregierung hat nun die Voraussetzungen und Inhalte sowie den Zeitplan für die Umsetzung festgelegt. Es beginnt so eine neue Epoche der Wohnbauförderung, welche vor allem über einen längeren Zeitraum größere Gewissheit verschaffen soll. Ein gänzlich neues, innovatives Modell, das Zusatzrentenvorsorge und Bausparen verbindet. Wir verschaffen Sparern, die Mitglieder in Rentenfonds sind, einen einfachen Zugriff auf Darlehen für den Kauf, Bau oder die Wiedergewinnung einer Erstwohnung. Darum geht es. Wir haben zunächst die Voraussetzungen schaffen müssen, dass das Zusatzrenteninstitut Benzplan die Abwicklung übernehmen kann. Natürlich ist der Zugang für alle Fonds vorgesehen, also egal welchem Rentenfonds man beigetreten ist. Wichtig ist, dass man in einem Rentenfonds ist und dass man mindestens 15.000 Euro angespart hat. Die Höhe des Darlehens variiert je nach Rentenposition des Antragstellers und kann bis zum Doppelten und einem Maximum von 200.000 Euro dieser Position reichen. Wechseln wir Thema. Der eben vergangene Sommer wird wohl als einer der regenreichsten in die Geschichte eingehen. Die Schäden für die Landwirtschaft sind beträchtlich. Vor allem auf höher gelegenen Wiesen waren Mahd- und Heutrocknung unmöglich. Die Landesregierung hat nun einen Ausgleich der Schäden für die Bauern beschlossen. Der Beitrag beläuft sich auf 150 Euro pro Hektar. Mindestens 300 Euro, also der Antragsteller muss mindestens 2 Hektar bewirtschaften und Vieh halten, aber auch maximal 1.500 Euro pro Antragsteller. Also maximal bis zu 10 Hektar werden hier finanziert. Die mittelalterlichen Stadtmauern von Glurns sollen nicht nur als Bauwerk, sondern auch in ihrem Erscheinungsbild erhalten bleiben. Die Landesregierung hat dafür eine denkmalschützerische Bandzone im Umkreis von 100 Metern rund um die Stadtmauern beschlossen. Demnach werden praktisch alle Grund- und Bauparzellen im Umkreis von 100 Metern von den Stadtmauern von Glurns unter Denkmalschutz gestellt.